Ist Intervallfasten wirklich so gesund? Ist es effektiver als andere Diäten? Und was ist es überhaupt? Das erfährst du alles in diesem Video. Ich bin Viola Brandt, Ernährungswissenschaftlerin und möchte dir heute die wichtigen Infos zum Thema Intervallfasten mit auf den Weg geben. Zuerst möchte ich dir kurz erklären, was Intervallfasten überhaupt bedeutet. Intervallfasten heißt, in einem gewissen Zeitraum weder etwas zu essen noch etwas zu trinken, was Kalorien hat. Das bedeutet also, überhaupt gar nichts zu essen, weil alles, was du isst, hat irgendwie Kalorien. Und wenn es auch nur ein Apfel ist oder sonstiges Obst, es hat Kalorien. Und zum Trinken darfst du nur Wasser, ungesüßten Tee oder schwarzen Kaffee. Also auch keine Smoothies, Kokoswasser oder Milch, denn das hat alles Kalorien und darfst du in dieser Fastenperiode nicht essen. Sonst funktioniert es nicht. Wie lange du nichts isst, hängt von der Methode des Intervallfastens ab. Bei dem wohl bekanntesten, dem 16:8 Fasten, isst du 16 Stunden lang nichts, beispielsweise von abends 19 Uhr bis zum nächsten Tag 11 Uhr. Dann verschläfst du die meiste Zeit und bekommst es eigentlich gar nicht mit, dass du fastest. Aber welche Vorteile hat Intervallfasten denn jetzt ganz genau für unseren Körper? Bisherige wissenschaftliche Studien zu Intervallfasten zeigten ein gesenktes Risiko für chronische Krankheiten, wie beispielsweise Diabetes Typ 2, chronische Herzkrankheiten und auch neurologische Krankheiten, wie zum Beispiel Alzheimer. Das heißt, ich kann das Risiko, daran zu erkranken, durch Intervallfasten verringern. Das heißt nicht, ich kann die Krankheit dadurch heilen, sondern erstmal nur das Risiko verringern, was aber auch nicht schlecht ist. Beispielsweise wurde herausgefunden, dass durch Intervallfasten die Insulinsensitivität erhöht wurde, was gerade auch für Diabetiker des Typs 2 gut ist. Denn wir brauchen Insulin, um den Zucker aus dem Blut in die Zellen zu bringen. Wenn Insulin aber gar nicht richtig wirkt, geht das nicht. Wir haben einen erhöhten Blutzucker und das schädigt die Gefäße, ist also nicht gut. Wenn wir insulinsensitiv sind, bedeutet dies, dass unsere Zellen gut auf Insulin reagieren, den Zucker in die Zellen bringen können und dort aus dem Zucker Energie hergestellt wird. Durch Intervallfasten werden unsere Zellen sensitiver auf Insulin und das ist gut, gerade auch als Prävention für Diabetes Typ 2. Als weiterer gesundheitlicher Vorteil von Intervallfasten gilt die erhöhte Rate der sogenannten Autophagie. Autophagie ist ein Vorgang in den Zellen, bei dem Abfallprodukte abgebaut werden können. Diese Autophagie findet bei längeren Fastenperioden vermehrt statt und hält unsere Zellen fit und gesund und befreit sie von Müll. Ist Intervallfasten jetzt aber effektiver als andere Diäten? Die Antwort darauf ist Jein. Das Wichtigste bei jeder Abnehmdiät ist die Kalorienrestriktion. Das bedeutet, dass du generell weniger Kalorien zu dir nehmen solltest, als du verbrauchst. Wenn du Intervallfasten zum Abnehmen machen möchtest, solltest du also auch in der Zeit, in der du essen kannst, trotzdem gesund und kalorienarm essen. Es wurde jedoch bei einer Studie herausgefunden, dass bei gleicher Kalorienaufnahme bei Intervallfasten mehr Fett abgebaut wurde als bei einer gleichen Kalorienaufnahme durch eine normale Reduktionsdiät. Reduktionsdiät bedeutet einfach weniger Kalorien zu dir nehmen, als du verbrauchst und dadurch ein sogenanntes Kaloriendefizit kommen. Denn nur durch ein Kaloriendefizit nimmst du auch wirklich ab. Wenn also in der Studie herauskam, dass bei gleichem Kaloriendefizit oder Energiedefizit durch Intervallfasten mehr Fett abgenommen wurde, dann spricht das also für das Intervallfasten. Das konnte aber nicht von anderen Studien bestätigt werden. Daher sagt man, dass Intervallfasten bezüglich des Abnehmens nicht besser oder schlechter ist als andere Reduktionsdiäten. Grundsätzlich ist es wichtig, für dich zu entscheiden, was zu deinem Lebensstil am besten passt. Denn es geht bei Ernährung nicht darum, eine 4 Wochen Crash-Diät zu machen, sondern immer im besten Fall die Ernährung langfristig umzustellen. Denn ansonsten wird der Jojo-Effekt immer kommen. Dessen kannst du dir absolut sicher sein, das verspreche ich dir. Jojo-Effekt wird auf jeden Fall kommen. Daher ist es wichtig, eine Ernährungsform zu finden, die du länger durchhalten kannst und in dein Leben integrieren kannst. Also nicht nur 4 Wochen machen, sondern wirklich die Ernährung umstellen.
Egal, ob diese Ernährungsform im Labor vielleicht ein bisschen besser oder schlechter war als eine andere Ernährungsform. Letztlich ist jeder einzelne Tag, an dem du dich gesund und ausgewogen ernährst, gut und ein Schritt in die richtige Richtung. Egal, ob das die perfekte Diät ist. Wenn also Intervallfasten zu dir passt, dann mach's. Die gesundheitlichen Aspekte des Fastens, egal ob mit oder ohne Kalorienrestriktion, sind aber dennoch da. Also auch wenn du gar nicht abnehmen willst und du dein Kaloriendefizit, also du gar kein Kaloriendefizit hast, kann es dennoch positive Effekte auf deine Gesundheit haben. Das war bisher jetzt nur Positives zum Thema Intervallfasten. Gibt es aber auch irgendwie Nebenwirkungen von Intervallfasten oder negative Aspekte? Generell gab es in bisherigen Studien keine schwerwiegenden Nebenwirkungen, die die positiven Effekte überwiegen würden. Allerdings gibt es auch bisher nur wenige Humanstudien und vor allem keine Langzeitstudien. Daher ist auch noch nicht klar, welchen Einfluss Intervallfasten auch auf die körperliche Belastbarkeit, Stimmung oder auch kognitive Fähigkeiten oder auch Entwicklung einer Essstörung haben kann. Höre also auf deinen Körper, ob Intervallfasten etwas für dich ist. Probier es einige Wochen aus und gib deinem Körper auch die Zeit, sich umzustellen. Gebe also auch nicht zu früh auf. Wenn du nach mehreren Wochen aber immer noch nicht damit klarkommst und dich immer schlapp fühlst, dann ist Intervallfasten vielleicht nicht die richtige Methode für dich. Achte aber auch dennoch darauf, dich in den Essensperioden gesund, ausgewogen und auch proteinreich zu ernähren. Hast du Intervallfasten schon einmal ausprobiert und wie war es für dich? Schreib's mir gern in die Kommentare. Wenn du noch mehr zum Thema Intervallfasten erfahren möchtest, dann schau dir doch auch hier mein Video an. Da habe ich mit Theresa von Topsports über das Thema gesprochen und nebenbei noch ein leckeres Kichererbsen-Curry gekocht. Und wenn du dich selbst auch noch ein bisschen einlesen möchtest, dann habe ich dir alle Links und Quellen von mir in der Infobox verlinkt. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.